Himmlischer Vater Das Universum präsentiert Deine Größe Deine Schöpfung zeigt uns Deine Schönheit Bewahre Deine Kinder und schenke uns einen starken Glauben Hilf uns, ein gerechtes Leben zu führen Hilf uns, Versöhnung zu leben Versorge Du uns mit dem, was wir zum Leben brauchen Leite Du uns in den schweren Zeiten des Lebens Du, Vater, gibst jeden Tag seine Bedeutung Deine Pläne sind gut und gerecht Dir wollen wir folgen, dir vertrauen wir Vergib uns, wo wir Deinen Willen missachten Verzeihe uns, wo wir lieblos handeln Mach uns zu Deinem Licht Hilf unseren Geschwistern, die Hunger, Unrecht und Verfolgung erleiden Stärke ihren Glauben Es soll nicht mein Besitz sein, sondern Dein Besitz Es soll nicht meine Meinung gelten Ich will Deine Meinung suchen Jeden Tag will ich nach Deinem Willen leben Denn Du, Vater, bist der Schöpfer Der Herrscher Der unvergänglich und ewige Gott Amen Pray, die neue Prädiktserie ab September in der Markuskirche Luzern Amen